Die Erde hat ihn wieder, erquickt vom süßen Schlummer. Schrei doch nicht so. Nur Mut, mein Freund, jetzt geht's bergauf. Soll ich vielleicht nach dem Zimmermädchen schellen, damit sie irgendwo Hand auflegt? Na, hock ich denn hier im Spargel, oder was ist? Oh, dieser Ravel, wenn ich den in die Finger kriege, mit dem tanze ich sein Bolero. Tja, mein Honigfarben-Drecke, was nun? Eine Partiedreier-Bridge ist unterhaltsam. Wenn hier einer doppelt sehen darf, dann...